So, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, Fudersogg. Wollt mal en kleiner Rückblick geben auf das Turnier, was wir gemacht haben. Also vor allem muss ich mich bedanken bei den Sponsoren, das ist ja klar, ne? Also einmal dicht und ergreifend, eingeleitet hat das Ganze der Goofy, also aka George Rockwell, aka Michi. Natürlich auch an die anderen, weil die werden da auch mit abgestimmt haben und so. Und war also e Riesensach, Riesenthema. Hat mich anders gefreut, ne? Wie gesagt, schaut da vorbei, haben verlinkt. Da der sagen. Das war easy. Das war easy. Auf jeden Fall, wie gesagt, ist verlinkt, spielen auch ständig live und so, kann man immer anhören. Dann nächste, also wie gesagt, absolute Ehrenmänner. Brauchen wir gar nicht anders zu sagen. Dann, in der Zone. Was? Ja, ich laber da im Hintergrund auch gerne mal durcheinander, ist klar. Dann natürlich Lichtinger Bau, Riesenthema, Hackfresse. Hat da auch was rausgehauen, also auch en 50er, dicht und ergreifend auch en 50er. Ja, den holen wir uns noch da schnell. Okay. Checkt gar nichts. Blöd waren jetzt. Ja, das darf man auch nicht sagen. Das weiß ja jeder. Auf jeden Fall, ja, Hackfresse, also Lichtinger Bau, 50er, Riesenthema. Ja. Und muss mich auch bedanken. Dann, ja, Hackfresse, absoluter Ehrenmann, weiß ja jeder. Dann natürlich noch anonymer Spender, darf ich den Namen nicht sagen. Grüße gehen raus an ihn, ich kenn ihn schon ewig, ja, hat da was reingebuttert auch. Wie gesagt, der mag nicht genannt werden. Absoluter Ehrenmann. Also da brauchen wir überhaupt nicht reden. Guter Kumpel und hat da wieder en Fuffi reingebuttert, ne. Also, Dankeschön, gell. Ich mein, das ist eh schon ausgezahlt. Jetzt gibt's ein paar Sniper. So im Hintergrund, ne? Gut, dann, ja, ich hab auch was reingebuttert, aber um das geht's ja nicht. Ich tu das gern, ne? Mich hat's auch gefreut, dass so viel mitgemacht haben. Jetzt sag ich einmal, wer gewungen hat. Also gewungen hat der Ames White und der Colin, na Schmarrn, was laber ich? Monkey Stuff und AFG Roman haben 25 Punkte geholt. Im ersten Spiel 0 Punkte. Im zweiten haben die anders gerockt, 17 Kills und vier Kills. Und das Video ist auch verlinkt unten, die hab ich online gestellt, weil es war ein geiles Spiel. Zweiter ist geworden der Ames White und der Colin Wock mit 21 Punkte, haben auch geil gespielt. Dritter ist geworden Simons Cat und Leon HD 138 mit 18 Punkte. Gut, die drei haben jetzt die Kohle abgesackt, auch verdient, muss man sagen. Und ja, war ein geiles Event, muss ich wirklich sagen. Offiziell, glaub ich, darf man das gar nicht mehr. Also für Geld spielen, weiß ich nicht. Hat mir irgendeiner verzählt. Ja, da hat's weggefeuert. Ja, hab ich gleich. Ja, hab ich gleich. Auf jeden Fall, ja, genau. Und wie es jetzt weitergeht, weiß ich nicht. Ich brauch jetzt auf jeden Fall ein wenig Pause, ja, vor dem Turnier. Es war auch teilweise auch nicht so leicht. Es war teilweise auch anstrengend. Was heißt anstrengend, aber wenn, dann muss man's durchziehen, ansonsten bringt's ja nichts. Headshot. Alter, 392 Headshot. So snipern wir, ne? So snipern wir. Ja gut, ansonsten geht's dann weiter. Vielleicht mach ich sogar ein FIFA-Turnier, weiß ich noch nicht, ob ich mir das kauf. War Headshot eigentlich. Connect wieder gar nichts. Ja gut, was gibt's noch zum Sagen? Eigentlich nimmer viel. Ich würd sagen, wir verbleiben so. Und ich bin dann immer wieder live. Kann man jetzt einmal so zocken. Easy win, Leute. Easy win, ja, genau. Schauen wir mal. Und ansonsten wünsche ich euch noch alles Geile in eurem weiteren Leben und stay tuned natürlich. Ein Like kann man auch da lassen, ist auch kein Thema. Und es geht weiter, es geht auf alle Fälle weiter. Bis dann, habe die Ehre, ciao. sind. Da, da. Hinter den Leit. Und ja.